Okay, meine Freunde, Stability AI hat die neueste, größte Version veröffentlicht. Und zwar Stable Diffusion XL wurde vorgestellt. Und das ist eine große Sache. Die Sachen, die ihr hier seht, sind von dort natürlich generiert. Das ist das offizielle Werbevideo. Und das Besondere daran ist natürlich, es soll offiziell ein Open Source Midjourney Konkurrent sein. Also wirklich komplett easy und komplett verwendbar mit 1024 x 1024, also auch wie beim Midjourney von der Auflösung her. Das Ganze ist derart populär geworden, dass jetzt manche schon wirklich sagen, Midjourney brauchst du eigentlich gar nicht mehr. Und vor allem, weil es halt Open Source ist, können auch alle Leute aus der Community ihr eigenes Netz feintunen. Und da bin ich besonders hyped drauf. Ich möchte euch heute zeigen, wie ihr das Ganze benutzen könnt. Und zwar in dieser Web-UI, die wir alle schätzen und lieben gelernt haben, zumindest ich. Und zwar dieses wunderschöne Ding hier, ne? Ihr kennt es noch. Ansonsten, falls ihr noch nie mit dieser Web-UI gearbeitet habt, es ist wahrscheinlich der einfachste Weg, um das ganze Netz zum Laufen zu bringen, weil ihr da am wenigsten mit selber machen müsst. Das heißt, ihr müsst keinen Python-Code schreiben, etc. Was wir machen ist, entweder, das ist die einfachste Variante, finde ich persönlich, und zwar hier einmal einfach herunterladen, also diese V1.0.0 Pre herunterladen. Das ist, da könnt ihr einfach draufklicken und dann bekommt ihr das hier und dann könnt ihr hier direkt einfach die ZIP runterladen und anschließend die Update.bat ausführen und dann die Run.bat ausführen. Oder, das machen wir normalerweise, ihr habt wahrscheinlich schon eine Version, selbst wenn nicht, ist nicht so schlimm, hier auf Code klicken, Download ZIP, dann bekommen wir dieses schöne Teilchen hier. Und anschließend hier auch auf den Rechtsklick und dann entpacken oder hier entpacken. Und dann bekommt ihr so einen Ordner, beziehungsweise bei euch steht wahrscheinlich noch Master hinten dran. Falls ihr updaten wollt sozusagen, könnt ihr auch einfach diese entpackten Dateien hier 1:1 nehmen, hier alles markieren und dann hier einfügen, weil da sind ja schon alle eure Modelle drin, da ist ja schon eure ganze Konfiguration drin und so weiter und so fort. So könnt ihr aber einzelne Dateien updaten. Ansonsten könnt ihr einfach mit diesem Ordner hier weitermachen. So, hier drin, das ist jetzt mein normales Netz, hier drin drücke ich mal Großschreiben und dann Rechtsklick, nicht auf eine Datei, also nicht hier, sondern irgendwo ins Leere. Und dann sollte hier PowerShell-Fenster hier öffnen stehen unter Windows. Unter Linux müsste Terminal hier öffnen stehen, da braucht ihr nicht mal Großschreiben drücken und unter Mac sollte auch Terminal dastehen. Wenn ihr das habt, öffnet sich so ein blaues Fenster, beziehungsweise bei mir ist es schwarz eigentlich, aber ich weiß nicht, Microsoft kriegt das nicht hin. Egal. Hier drin könnt ihr jetzt Punkt Slash oder Punkt Backslash unter Windows und dann webui.bat ausführen. Das ist die Datei, die ihr unter Windows braucht. Unter Linux wäre es webui.sh wegen Shell und hier haben wir macOS. Ja, ist auch eine Shell. Okay. Und damit sollte eigentlich schon so ziemlich alles gemacht werden. Damit sollten die Requirements installiert werden, Teile sollten runtergeladen werden, die vielleicht noch fehlen und so weiter und so fort. Und das ist ein geiler Prozess. Das ist super, super einfach. So, wenn ihr das gemacht habt, das habe ich hier einmal am Laufen und nicht wundern, ich habe hier schon ein paar Bilder gemacht. Einfach ignorieren, ich muss euch ja was zeigen können. Wenn wir das gemacht haben, brauchen wir natürlich noch die neueste Version. Und hier haben wir auch noch mal ein paar Informationen übrigens zu Stable Diffusion XL. Also das ist ein sehr, sehr cooles Bild. Und das sind scheinbar Bilder, die nicht gecherrypickt wurden, also nicht extra rausgepickt wurden, weil sie so schön aussehen, sondern weil sie wirklich so generiert wurden. Fand ich sehr, sehr beeindruckend. Was wir also jetzt natürlich noch brauchen, sind die Netze, also die Modelle, mit denen das dann generiert wird. Die sind nicht hier dabei. Die muss man separat runterladen. Und es gibt wahrscheinlich kaum einen besseren Ort, um Modelle oder vortrainierte Modelle runterzuladen, als Hugging Face. Hugging Face ist so der Ort, wo man wirklich hingehen kann. Und ja, ihr könnt hier einfach wirklich hergehen, dieses SDXL Base 1.0, nicht die 09 nehmen, sondern 1.0 Safe Tensors nehmen und die einfach hier herunterladen und ich zeige euch den Ordner, in den ihr es packen sollt, nämlich in Models und hier drin in Stable Diffusion. Und hier steht auch eigentlich, also bei euch wird wahrscheinlich hier nichts drin sein, außer diesem Put Stable Diffusion Checkpoints hier. Genau da packt ihr das ganze Ding rein. Dann haben wir hier noch ein Example LoRa, das Offset LoRa. Das LoRa würde ich euch auch empfehlen, machen wir auch gleich noch, würde ich euch auch empfehlen runterzuladen, logischerweise in den Ordner für LoRas. Und ihr seht, ich habe das hier schon mal gemacht, weil die Dateien dauern schon eine Weile. Also für das Base
Dingens habe ich ungefähr 3/4 Stunde oder so gebraucht, bis es da war. So, und anschließend, also Links sind natürlich alle unten in der Beschreibung, klar. Anschließend brauchen wir noch das XL Refiner Modell. Das zeige ich euch auch, was ihr damit machen könnt, weil dieses Refiner Modell ist wirklich sehr fein, muss man schon sagen. Hier auch bitte einmal die Safe Tensors runterladen. Und warum übrigens Safe Tensors? Die Checkpoint-Dateien können Malware enthalten. Da gab es einen Angriff drauf. Safe Tensors, da gibt es noch keinen Angriff drauf, deswegen heißen sie Safe Tensors, ihr versteht. Genau, die auch einmal bitte runterladen und zwar nicht in den Ordner vom LoRa, sondern auch hier wieder in den Ordner von Stable Diffusion. Hier seht ihr einmal, ich habe die SDXL Base und die SDXL Refiner 1.0 habe ich hier runtergeladen. Die anderen könnt ihr ignorieren, das sind andere Netze, die ich teilweise selbst trainiert habe, teilweise ein bisschen rumexperimentiert habe. Ignorieren. Genau, so, was wir jetzt also machen wollen, ist, wir wollen das ganze Ding zum Laufen bringen. Und ihr habt jetzt hier wahrscheinlich schon eine Oberfläche gebaut. Das könnt ihr einmal getrost ignorieren. Hier oben sollte ein Reload-Button sein. Den einmal drücken bitte. Und immer hier schön gucken, ob alles in Ordnung läuft. Wenn es hier unten Fehlermeldungen gibt. Ich habe schon geschafft, einen Bluescreen mit dem Stable Diffusion XL zu produzieren. Dann kann es sein, dass ihr eure Grafikkarte nicht genug Speicher hat. Was ihr dann machen könnt, ist, ihr könnt mal hier reingucken. Hier gibt es nämlich einige Möglichkeiten, wie man das reduzieren kann. Und zwar hier einmal, wenn was nicht funktioniert, beziehungsweise wenn ihr zu wenig Speicher habt, Low VRAM oder Met VRAM. Die beiden Optionen könnt ihr jetzt schon verwenden, obwohl eigentlich die grafische Oberfläche noch gar nicht richtig geupdatet wurde für Stable Diffusion XL, weil XL einfach wirklich mehr braucht. In meiner Erfahrung hat Stable Diffusion XL ungefähr 8 GB Grafikkartenspeicher gebraucht und das ist schon einiges, das muss man schon sagen. Also ich weiß nicht, wie viele Grafikkarten wirklich so viel Speicher haben und der Met VRAM, also diese Met VRAM-Option limitierte das auf ungefähr so 6 GB und Low VRAM waren sogar noch ein bisschen weniger. Also 4 GB ungefähr. Ganz, ganz grob. Da muss man ein bisschen vorsichtig sein, was man genau machen möchte, aber ja, es ist auf jeden Fall workable. So, wenn wir das jetzt hier gemacht haben, und neu geladen haben, solltet ihr hier in dieser Dropdown-Liste alle Netze sehen, die ihr hier zur Verfügung habt und einmal hier auf das SDXL Base 1.0 klicken, okay? Das ist das, was wir machen wollen. Und ja, das hier sind so meine Standards, die werde ich gleich rausschmeißen. Also wenn ich ein Foto bauen möchte oder was Fotorealistisches bauen möchte, ich habe mir das hier als Style eingespeichert. Das sind meine negativen Prompts, das heißt Easy Negative ist quasi so eine Zusammenfassung von allen möglichen. Das ist ein Embedding. Dann haben wir hier Worst Quality und so weiter und so fort. Ihr könnt es euch gerne mal durchlesen, weil ich die nicht produzieren möchte. Das sind die Sachen, die ich raushaben möchte. Und das hier sind die Sachen, die ich drin haben möchte, immer drin haben möchte. Das passiert automatisch. So, das kann ich aber rausmachen, weil ich mir das hier als Style gemacht habe. Und so kann ich mich auf das eigentliche Prompt konzentrieren. Und hier drüben bei Style wähle ich immer Foto aus. Ich habe auch eins für Anime. Anime Base heißt das ganze Ding. Aber ist nicht so dramatisch, brauchen wir nicht. Ihr könnt das selbst hier schreiben und dann hier als Safe Style bauen. Achtet darauf, dass ihr nicht aus Versehen Michael Myers on a Cornfield at Midnight dazu bekommt, weil sonst kriegt ihr den jedes Mal. Es spawnt einfach überall so Michael Myers. Hi. Okay, genau, ich habe ein paar Sachen vorbereitet, die ich gleich ausprobieren möchte. Wir gucken gleich gemeinsam drauf. Wichtig wäre noch hier, also zumindest in meiner Erfahrung, hat es am besten funktioniert mit DPM++ 2M SDE Keras. Ihr könnt hier aber auch mal die anderen durchprobieren. Also die DPMs waren eigentlich alle sehr, sehr gut und Euler A ist eigentlich auch mal eine gute Wahl. Sampling Steps sind wie üblich zwischen 20 und 50 eigentlich ganz solide. Ich stelle es eigentlich ganz gerne auf 35. Weiß auch nicht warum, das ist einfach so ein Wert, den ich irgendwie immer setze. Oder meisten Sätze, die hier waren jetzt tatsächlich auf 20. Und hier, eine wichtige Sache für Stable Diffusion XL. Ja, und das ist jetzt so wichtig, dass ich mal hierauf wechsle. Stable Diffusion XL wurde trainiert auf 1024 x 1024. Das bedeutet, höhere Auflösung ist nicht. Das bedeutet aber auch, niedrigere Auflösung ist auch nicht gut. Ja? Das heißt, wenn ihr hier eine niedrigere Auflösung produziert, dann sieht das schlecht aus. Schlechter als bei einer höheren Auflösung. Also das heißt, immer hier auf 1024 x 1024 stellen, bitte. Gut. ControlNet habt ihr wahrscheinlich nicht, könnt ihr aber auch ignorieren, brauchen wir nicht. Und ja, CFG-Scale auch ein bisschen rumexperimentieren, das ist immer so ein bisschen davon abhängig.
Und dann würde ich sagen, machen wir mal Folgendes. Wir lassen jetzt einfach mal Stable Diffusion XL gegen Midjourney mit demselben Prompt antreten. Und dieses Foto werde ich einfach im Hintergrund immer lassen, weil Midjourney macht im Hintergrund auch seine eigenen Prompt-Add-ons da quasi drauf. Also da muss man auch nicht eingeben, Best Quality und ich will übrigens das nicht haben und ne, das macht das schon von selber. Okay, dementsprechend, ja, lasst uns hier mal ganz kurz kreieren. Übrigens, kleiner Trick an der Sache noch, weil es irgendwann mal nicht funktionieren sollte. Es hat in letzter Zeit immer wieder dazu geführt, dass ich in die PowerShell zurückgegangen bin und einmal kurz Enter gedrückt habe. Bei mir hat es jetzt gerade einfach gar nichts gemacht, weil es irgendwie den Befehl nicht ausgeführt hat. Nur falls es euch vielleicht eine Hilfe ist. Ihr seht auch hier übrigens, wenn es funktioniert, seht ihr diesen Progress hier vorwärts laufen. Wenn es nicht funktioniert, seht ihr hier die Fehlermeldung. Und das ist wichtig, dass wir hier reingucken, um diese Fehlermeldung zu bekommen. So. Das Prompt für dieses Mal übrigens: A man in a hat stands in the background of a bunch of devils. Ihr könnt selber lesen, ne? Das ist ein Prompt, das hat es tatsächlich von Midjourney, also das sind die 4 Bilder, die ich bei Midjourney generiert habe. Die sind sogar schon auf meinem Arts-Kanal auf Instagram, weil ich da einfach mal was ausprobiert habe und ich fand das ziemlich cool. So, und jetzt hier noch ein persönlicher, wortwörtlicher Trick. Wenn euch im Winter kalt wird, macht das. Ich spüre gerade hier unten, wie meine Grafikkarte mir an mein Bein bläst und es ist echt sehr warm. So, und ehrlich gesagt, das sieht sehr, sehr gut aus. Also das hier oben rechts, ich habe keine Ahnung, was das tut. Das unten links sieht sehr cool aus. Das oben links finde ich auch sehr, sehr mächtig. Die sehen wirklich gut aus. Ich mache jetzt noch ein paar andere. So, das hier sind unsere Aliens, die ein Watercolor-Painting sein sollen. Also ich habe einfach eingegeben, übrigens diesmal ohne Style, weil es nicht fotorealistisch sein soll. Alien Watercolor-Painting und die Easy Negatives habe ich behalten. Und ich muss sagen, die Ergebnisse hier können zumindest, wenn ich jetzt noch ein bisschen an dem Prompt rumspiele, echt gut mit Midjourney mithalten. Das ist wirklich gar kein Problem. Der Vorteil von Stable Diffusion ist natürlich, ich kann es feintunen, ich kann einzelne Strukturen stärker hervorheben. Das kann ich bei Midjourney nicht so gut. Midjourney ist quasi ungeeignet für 1:1 Kopien von irgendwas, aber in einem anderen Stil. Und das ist bei Stable Diffusion ganz, ganz anders. Deswegen ist das hier ein riesiges Add-on. Aber hey, wir wissen, warum Midjourney 5 so populär geworden ist, nämlich weil es ein realistisches Foto von einer Hand darstellen konnte, was ja für andere Modelle davor quasi unmöglich war. Und deswegen lasst uns mal gucken, wie es mit einer realistischen Hand aussieht. Aber wir machen bei Stable Diffusion trotzdem einen negativen Prompt. Und da wir das Ganze auch fotorealistisch haben können, können wir hier auch einfach auf Foto drin lassen. Ich lasse hier tatsächlich auch einfach mal a realistic photo of a human hand, 5 fingers, durchlaufen, damit wir das auch mal sehen können. Weil auch bei Midjourney sind übrigens nicht alle immer perfekt. So, also ich weiß nicht, wie ihr das seht, aber ein paar davon sind definitiv anatomisch komisch. Ich mache mal kurz hier meinen Kopf weg, ne? Damit ihr alle seht. So, also ich muss sagen, diese Hand hier oben rechts ist wahnsinnig gut. Die ist richtig, richtig gut. Aber die anderen sind auch nicht schlecht. Also die haben alle zumindest 5 Finger, von denen einer ein Daumen ist und die anderen ungefähr passen von der Größe. Das kann ich bei Midjourney nicht behaupten. Da haben wir einen Finger zu viel, obwohl ich 5 Finger eingegeben habe. Und hier oben rechts haben wir irgendwie, naja, ja, okay. Ich denke mal, ja, okay. Es ist realistisch, man kriegt das hin, auch mit der Hand. Von dem her, die lasse ich durchgehen. Also 3 von 4 und hier drüben haben wir eigentlich, naja, auch 4 von 4 fast schon, wenn wir das durchgehen lassen. Aber die hier unten lasse ich nicht durchgehen. Also ja, man kann jetzt mit Stable Diffusion auch 5-fingerige Hände produzieren und das relativ zuverlässig. Man muss aber mit dem Prompt wahrscheinlich ein bisschen mehr rumspielen. So, wir haben aber noch einen weiteren Test und zwar, ich möchte ein Bild von einem Tiger, der auf einem Fahrrad fährt. Und ein Tiger, der auf einem Fahrrad fährt, ist meistens ein bisschen problematisch. Lasst mich kurz erklären, warum. In der Wildnis gibt es selten Tiger, die auf Fahrrädern fahren. Deswegen ist das ja etwas, was die KI so noch nicht gesehen hat. Und sie muss ein bisschen was reduzieren, bzw. abstrahieren davon. Nämlich einmal, okay, riding a bicycle bedeutet, es sitzt was auf dem Fahrrad drauf. Und in dem Fall ist das ein Tiger. Das ist eine kleine Art Benchmark, die ich öfters mal benutzt habe schon. Und das Problem hierbei ist ja, dass wir diese Ordnung, also dass der Tiger auf dem Fahrrad ist, das müssen wir auch noch irgendwie hinbauen. Machen wir aber nachher nochmal ein bisschen detaillierter. Gut, hier sehen wir einen sehr, sehr schönen Unterschied. Ich mache hier nochmal kurz zur Seite.
einen sehr, sehr schönen Unterschied zwischen Midjourney und Stable Diffusion. Während Midjourney einfach selbst auffüllt, was man vielleicht noch wollen würde, nämlich in dem Fall, dass das Bike eigentlich ein Motorrad ist oder dass der Tiger was anhat, dass er eine Mütze trägt, dass er eine blaue Jacke trägt. Das wird bei Midjourney irgendwie automatisch dazu gebaut und man bekommt mit kleineren Prompts nicht unbedingt bessere, aber vielfältigere Ergebnisse, die ein bisschen, naja, mehr Imaginationskraft oder Kreativität vielleicht gebraucht hätten. Während bei Stable Diffusion ist es relativ basic gehalten. Das Einzige, was hier wirklich variiert wird, nicht wieder, also klar, der Tiger sitzt ein bisschen anders, ne? Ich zeige das nochmal. Es gibt ja mehrere Arten, wie der Tiger da drauf sitzen kann. Das ist bei Midjourney alles exakt dieselbe Art. Während, naja, der hier oben ist irgendwie cute. Aber die haben alle nichts an, außer ihrem Fell, sage ich mal. Und natürlich haben wir hier im Hintergrund verschiedene Straßen, wo der Tiger dann drauf fährt. Hier sieht das alles ein bisschen mehr stilisiert aus, was ja in Ordnung ist. Ich habe es ja nicht definiert, aber das macht Midjourney quasi für euch automatisch. Während bei Stable Diffusion müsst ihr alles von Hand eingeben, was euch natürlich auch mehr, naja, mehr Optionen in dem Sinne gibt. So, und das bestätigt sich nochmal ein bisschen mehr bei dem Prompt A Cyberpunk Box on a White Bed. Natürlich ist A Cyberpunk Box offen, was die Interpretation angeht. Was ist eine Cyberpunk Box? Ne? Wissen wir alle nicht. So, das war Absicht. Aber was ich hier zeigen möchte, ist Folgendes. Stable Diffusion baut mir immer ein ganz klassisches, einfaches, weißes Bett, auf dem eine Box drauf ist, die in dem Fall von Canyon ist und in den anderen Fällen irgendwie fancy aussieht. Sie sehen alle sehr cyberpunkig aus. Bei Midjourney sehe ich hier eigentlich, ich glaube nicht eine einzige Box. Es ist eher ein Boxbett, wenn man so möchte. Und das Bett ist cyberpunk geworden. Ich gehe nochmal zur Seite. Das heißt, Stable Diffusion XL folgt meinen Prompts deutlich akkurater, interpretiert aber weniger in meine eigenen Ergebnisse rein, sondern baut quasi selbst ein bisschen was da draus. Hier im Hintergrund sehen wir einen Fernseher. Das ist jetzt vielleicht nicht unüblich, er sieht aber ein bisschen cyberpunkig aus. Deswegen würde ich schon sagen, dass da Cyberpunk mit reingeflossen ist. Aber hier sieht man es halt wirklich bei jedem einzelnen Bett. 4 von 4. Bei Stable Diffusion nicht bei einem. Also das Bett ist einfach ein stinknormales Bett. Und natürlich kann ich jetzt hier den Angle angeben, also wie ich da hinkomme oder was genau zu sehen sein soll. Aber das kann ich bei Midjourney auch. Ja? Und ich kann da sagen, ein bisschen weiter weg, ein bisschen näher ran. Bei Stable Diffusion kann ich das halt genau angeben und dann sehe ich aber auch trotzdem ein weißes Bett mit einer Cyberpunk-Box oben drauf. Und das ist ein Riesenvorteil. So, das nächste Prompt ist ein sehr schwieriges für solche bildgenerierenden Modelle. Denn ein blauer Tiger, der einen roten Hut trägt in einem gelben Wald. Ein blauer Tiger ist erstmal nichts, was man häufig sieht. Aber das Schwierige ist hier, die 3 Farben auseinanderzuhalten, wie ihr auch gleich sehen werdet. Übrigens, auch hier wieder, ich habe keinen Stil oder sowas angegeben. Probiert euch mit Stilen aus, die funktionieren alle sehr, sehr gut. Wasserfarben war tatsächlich der Stil, der am schwierigsten funktioniert. Also was hier stilistisch passiert, lasse ich mit Midjourney alles durchgehen oder auch Stable Diffusion. Ich habe ja nichts angegeben. Aber was ich hier allerdings sagen muss, ist, ein blauer Tiger, damit fällt dieses Bild raus und dieses Bild raus, sind aber immer noch 2 da. Hier fallen alle 4 Bilder raus. Keiner dieser Tiger ist blau bei Midjourney, weil es ja keine blauen Tiger in der Natur gibt. Und deswegen weigert sich Midjourney, sowas zu produzieren. Da muss ich sagen, ist Midjourney richtig schlecht drin in Sachen, die es in der Natur so nicht geben kann, beziehungsweise Dinge, die es in der Natur gibt, leicht verändert, ja. Ich meine, ich kann auch einem Tiger einfach die Haare färben. So. Dann ein roter Hut. Keiner dieser Hüte ist rot. Ja? Hier sind alle 4 Hüte rot und in einem gelben Wald. Jeder dieser Wälder ist gelb und hier würde ich sagen, naja, nicht wirklich. Also das im Hintergrund ist vielleicht ein bisschen gelb. Hier ist der Wald sogar irgendwie blau geworden, was es in der Natur auch nicht gibt. Also Midjourney hat hier alle 4 Bilder komplett kaputt gemacht, während bei Stable Diffusion sind die beiden Bilder sehr, sehr akkurat und das ist ein ultra schweres Prompt. Also das muss man dazu sagen. Deswegen habe ich Midjourney das Ganze nochmal machen lassen mit Version 5.2. Davor war es nicht Version 5.2. Sondern, ja, dann habe ich das nochmal machen lassen und hier sehen wir, aha, hier haben wir immerhin einen blauen Tiger bekommen. Hier haben die Tiger irgendwie blaue Anzüge an. Warum auch immer. Ich habe noch nie einen Tiger im Anzug gesehen. Also okay, also die 3 fallen für mich raus. Der hier fällt nicht raus für mich. Also der ist okay, ein blauer Tiger, der ist blau, mit einem roten Hut in einem gelben Wald. So, das ist
der Tiger, der für mich durchgeht, auch wenn er irgendwie einen Hexenhut aufhat und einen Anzug in Rot. I don't know why. Ich finde die beiden hier aber trotzdem besser. Was die Detailgrade angeht, kommen wir nachher noch zu was. Aber wir wollen ja hier einfach nur dieses Bild generieren. Und natürlich kann ich hier diesem Tiger auch einen Anzug anziehen. Das würde hier wahrscheinlich in Stable Diffusion einfach durch das Prompt funktionieren. Hier allerdings nicht. Also stilistisch, wie gesagt, ist alles in Ordnung. Aber hier 1 von 8 hinbekommen und hier 2 von 4, das ist schon deutlich besser bei Stable Diffusion XL. So, und dann kommen wir zu dem Prompt, das ihr am Anfang kurz gesehen habt, nämlich Michael Myers on a Cornfield at Midnight. Und die sehen so aus. Alle sehr, sehr gut. Alle sehr, sehr schön eigentlich, muss ich sagen. Allerdings, warum ich das hier eigentlich mache, ist nicht der Vergleich zwischen Midjourney und Stable Diffusion. Das lasse ich euch einfach mal so nebenbei zeigen. Das Ding ist, was ich hier machen möchte, erstmal, alle dieser Bilder sind gut. Ja, wirklich alle. Aber Midjourney, bzw. Stable Diffusion hatte Schwierigkeiten mit, Dunkelheit, Mitternacht. Und das, muss ich sagen, ist hier schon sehr, sehr viel besser geworden. Allerdings, jetzt brauchen wir das hier nicht mehr, allerdings gibt es eine Kleinigkeit, und zwar, es gab ein LoRa. Ein LoRa, das mitgeliefert wurde. Das habt ihr vorhin runtergeladen, falls ihr euch erinnert. Und das sind die Ergebnisse mit LoRa. Und hier sehen wir die Helligkeiten, beziehungsweise also das hier ist definitiv nicht Midnight und das hier oben ist auch nicht Midnight. Während, das ist eher Dämmerung, das hier ist eher Midnight, aber das fixt so ein bisschen das Lighting, also macht die Beleuchtung ein bisschen akkurater. Und ich glaube, das sieht man hier oben am besten. Hier ist irgendwie alles so ein bisschen dimmerig beleuchtet. Hier sehen wir wirklich so einen Schatten von der linken Seite, also Lichteinfall von der linken Seite und rechts ist dann halt ein Schatten. Auch wenn der Mond ein bisschen zu arg hell ist. Aber ja, das macht das LoRa. Naja, ihr benutzt das im Endeffekt, indem ihr hier einfach sagt, Spitze Klammer auf, LoRa, Doppelpunkt, Offset, Bodenstrich 0.2, Doppelpunkt 1, Spitze Klammer zu. Dann wird einfach das LoRa benutzt. Das kann man eigentlich fast immer mitlaufen lassen. Es macht eigentlich selten Dinge schlechter. Wobei, also das hier kann auch einfach Pech gewesen sein, dass die jetzt alle irgendwie am Tag gewesen sind. Ich generiere immer 4, damit ich welche zur Auswahl habe. Macht Midjourney ja auch. Und ja, die sind eigentlich solide. Also ich würde schon sagen, dass die hier auch super solide sind. So, und als allerletztes will ich euch jetzt noch zeigen, wie ihr den Refiner verwenden könnt. Dazu nehme ich mal nur das hier. Und ich finde, am besten sieht man das mit einem fotorealistischen Porträt von irgendjemandem. Ist völlig egal wer. Ich habe jetzt hier einfach mal meinen Cyberpunk-Guy genommen, den nehme ich relativ häufig. Und generiere mal hier 4, also nicht vergessen, ne, ich habe hier immer diese Fotos drin. Hier steht immer dieses Easy Negative mit drin und so weiter. Das ist da immer dabei. So, sind die nicht alle Cyber? Das ist ja der Wahnsinn. Diese beiden hier unten, oder die 3 hier sind wahrscheinlich wirklich Porträts. Das hier oben würde ich nicht unbedingt als Porträt durchgehen lassen. Und die beiden hier unten würden wahrscheinlich besser auf Cyberpunk passen. Ich nehme jetzt trotzdem mal den Dude hier oben rechts, weil ich euch zeigen möchte, was beim Refiner genau passiert. Und das heißt, was wir machen ist Folgendes. Wir wechseln zu ihm hier. Und ja, wir können leider hier den Refiner, also wir können ihn hier oben einfach als Modell auswählen, ja, den SDXL Refiner, den solltet ihr hier oben drin haben, nachdem ihr es runtergeladen habt, ihr erinnert euch, das Ding hier. Aber wir können ihn leider nicht hier direkt benutzen, weswegen ich Folgendes mache. Wir wählen das Bild hier aus, was wir haben wollen, senden das an Image to Image, dann liegt das hier, dann kriegen wir auch hier direkt den Kollegen hier rein. So, und jetzt kommt ein kurzer Ausschnitt, den ich euch leider nicht live zeigen konnte, weil mein System einfach buchstäblich zu schlecht ist. Also, nochmal ganz kurz unseren Workflow. Ja, wir haben das Bild in Text-to-Image erstellt und dann an Image-to-Image gesendet. Hier haben wir dann gewechselt auf den XL Refiner. Ganz kurz dazu, ich musste mein Netz neu starten mit dem Argument webui.bat --no-half. Ansonsten hat das bei mir nicht funktioniert und ich musste fast alle Programme ausmachen, die irgendwas mit meiner Grafikkarte getan haben. Außer Chrome läuft noch und dieses Netz. Mein Aufnahmeprogramm ging halt leider nicht, weil es zu viel frisst. Deswegen kriegt ihr hier nur die Ergebnisse präsentiert. Nachdem wir das hier reingeladen haben, habe ich hier unten die Sampling Steps auf 32 gesetzt und auf DPM++ 2M SDE Keras und hier selbstverständlich auch wieder die Größe und die Breite auf 1024 gesetzt. Und anschließend habe ich mit der Denoising Strength, das war das einzige, was ich verändert habe, variiert. Von 0,2 bis hin zu 0,75. 0,75 ist der Standardwert hierbei, den ich euch nicht empfehlen kann. Werde ich euch gleich zeigen, warum.
Jetzt einmal ganz kurz dazu. Beim Wechsel auf das XL Refiner Modell, also nicht Base, sondern nach Refiner, da kann es vorkommen, dass euer Rechner es nicht packt. Und wenn ihr mehrfach versucht zu wechseln, führt das bei mir zumindest früher oder später zu einem Bluescreen. Also wirklich Systemabsturz. Das heißt, speichert alles, bevor ihr das probiert. Okay? So, und jetzt zu den eigentlichen Ergebnissen. Also bei 0,2, ich mache die mal nebeneinander. So, das linke ist das Originalbild. Das haben wir reingegeben und man möchte ja beim Refinement eigentlich schon ziemlich das Bild erhalten, nur eben einzelne Dinge besser machen. Das hier ist das Ergebnis, wenn ich 0,2 als Denoising Strength eingebe und wir sehen, hier ist eigentlich quasi alles gleich geblieben, würde ich zumindest behaupten. Es hat sich fast nichts geändert, weil wir halt sehr, sehr wenig Denoising Strength drin hatten. Sein Bart hat sich ein bisschen geändert, glaube ich. Was mich aber bei dem Originalbild vor allem stört, ist dieses seltsame Ding hier, was von seinem Bart weggeht. Das macht überhaupt keinen Sinn. Ich weiß nicht, was das sein soll. Und der Ohrring ist vielleicht auch nicht das perfekteste, aber ansonsten, doch nie, seine Züge haben sich ein bisschen verändert, sehe ich so ein bisschen. Ich weiß nicht, es ist nicht viel Veränderung dabei, aber ein bisschen. So, das nächste war mit 0,3 aufgenommen. Hier sehen wir schon ordentliche Veränderungen. Das ist quasi wie ein TikTok-Filter. Ja, aber das Ding hier ist immer noch ein bisschen da. Es ist nicht arg, aber es ist ein bisschen da. Und wir haben hier einen Ohrring und der ist immer noch da. Ansonsten an sich eigentlich ein sehr, sehr ähnliches Bild, aber es ist ein bisschen variiert. Natürlich kann man da auch mehrere Probleme auf einmal lösen. So, dann haben wir hier 0,4 ist das, glaube ich. Und das ist ein gutes Bild geworden. Es macht ihn allerdings ein bisschen älter. Was ist hier passiert? Naja, Refinement führt auch neue Details und Texturen ein. Ja? Das heißt, man verändert das Originalbild und verändert es immer mehr in die Richtung, dass halt Details dazukommen, aber Sachen, die halt nicht reinpassen, vielleicht wegkommen. Es wird sozusagen nochmal überarbeitet. Und hier sehen wir, dieses komische Ding hier ist weg. Der Ohrring sieht auch mehr wie ein Ohrring aus. Die Jacke hat sich aber auch schon verändert. Also das ist schon so ein bisschen weg. Finde ich schon fast ein bisschen zu viel. Also 0,3 war das hier. Ups, muss ich mal wegmachen. So, 0,3 war das hier. Das war eigentlich schon sehr, sehr gut. 0,2 hat fast nichts geändert, 0,3, 0,4 war schon fast wieder ein bisschen zu viel. 0,5 hingegen ist nochmal eine ganz andere Schiene. Da weiß ich nicht genau, was passiert ist. Da ist einfach eine völlig andere Person da. Haare sind anders, Ohrring ist anders, das Ding am Bart ist anders. Alles ist anders, sogar die Jacke ist anders. Hier hinten haben wir neue Texturen und so weiter. Das ist mir eindeutig zu viel. Also 0,5 ist wirklich so oberes Limit, finde ich immer. 0,4 ist schon gut dabei. 0,3, 0,4 ist so das, was ich häufig benutze. Dann sehen wir hier bei 0,6 ist das hier passiert. Ja, ist einfach ein völlig anderes Bild. Und 0,75 hat dann diese lustigen Artefakte, die früher oder später dann zu sowas führen, dass ihr doppelte Nasen bekommt, doppelte Augen und so weiter und so fort. Also, ja, nehmt das nicht. Außer ihr wollt weirde Sachen haben. Es ist einfach legit nicht mehr das Originalbild. Genau, also das vielleicht hierzu und vielleicht ein paar Tricks, wie gesagt, hierzu, dass ihr mit dem Refiner-Netz auch sinnvoll umgehen könnt. Genau, und dann haben wir eigentlich alles soweit. Ich bin jetzt vor allem natürlich gespannt, was hier die Community damit macht, sprich ihr, und was ihr für Bilder schickt oder Bilder baut dadurch. Schickt mir gerne mal eure Ergebnisse, verlinkt mich auf irgendwelchen Sachen, die ihr auf Instagram postet. Ihr findet meine Instagram-Links unten bei BioLink. Und ich habe auch einen eigenen Arts-Kanal bei Instagram, schaut da auch gerne mal vorbei. Da werde ich jetzt auch ein bisschen mehr mit Stable Diffusion wieder machen. Davor war es ja hauptsächlich Midjourney. Denn, kommen wir zu meinem Fazit. Man muss einfach sagen, Midjourney befolgt nicht sehr akkurat, zumindest heute, nicht so sonderlich akkurat, was man schreibt. Es legt mehr den Fokus darauf, ästhetische Bilder zu bauen. Das ist fein, wenn wir Bilder wollen, die einfach nur ästhetisch sind. Aber Stable Diffusion XL vor allem jetzt in diesem Fall baut mir wirklich genau das, was ich sage. Zumindest wenn ich ein bisschen damit rumexperimentiere. Und natürlich gibt es Ausrutscher, aber es baut mir mehr genau das, was ich sage, als Midjourney. Und es eröffnet natürlich die ganzen Möglichkeiten, die uns Stable Diffusion auch schon davor eröffnet hat. Hier irgendwie ControlNet zu benutzen oder Disco Diffusion oder, ne? Dinge, die ich noch zeigen könnte. Mal hier eingefügt. Dementsprechend finde ich aktuell Stable Diffusion XL das eigentlich bessere Modell im Vergleich zu Midjourney. Und Stable Diffusion ist komplett free und läuft lokal bei euch. Also, ja, ich meine, worauf wartet ihr noch? Wahrscheinlich auf die nächst bessere Grafikkartengeneration. So wie ich auch. Und in dem Fall wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal.